Mann, wo bliebt dä? Hey Giulia! Hey nei, immer s'glich mit dir. Ja, wag dene 5 Minuten. 10. Ja, isch ja scho guet. Hoi überhaupt. Hoi. Hasch eigentlich scho en Film usgsuecht? Nei. Aber ich hätt Uluscht uf en Krimi. Ja, also, luege mer mal. Also, wart schnell. Zum Krimi, also en Sherlock Holmes wü laufe und Die drei Fragezeichen. Die haben einen Film! So cool! Ich los die mega viel, das ist ein Hammer! Ja, Die drei Fragezeichen ist es. Fix! Du, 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 du. Die drei Fragezeichen. Yes, ja. Hä? Hä? Was? Wieso ist das Kino jetzt so geschlossen? Es ist doch erst 6 Uhr. Mann! Nur wie du zu spät gekommen bist. Was? Echt jetzt? Nein, nein, eigentlich wär schon offen um die Zeit. Aber heute gibt's leider keinen Film mehr. Was? Wieso? Ja, das Abspielgerät ist weggekommen. Ich hab grad wollen den neuen Film reinlegen und dann ist es einfach weg gewesen. Wie verliert man dann ein Abspielgerät? Nein, das verliert man eigentlich nicht. Das wird geklaut. Ganz genau, das hätte ich auch gesagt. Die Polizei war schon da gewesen, aber die haben auch nichts gefunden. Ah, Mist, dann wird halt jetzt nichts aus dem gemütlichen Filmabend. Schönen Abend. Ja. Entschuldigung, ist vielleicht ein bisschen eine freche Frage. Dürften wir echt an den Tatort schauen? Warum? Einfach, weil es mich interessiert und vielleicht sehen wir ja etwas, was die Polizei nicht gesehen hat. Ja, warum auch nicht? Ich kann eh nichts mehr verlieren. Ja, also, kommen Sie. Aber nicht anlangen! So, da wären wir. Da steht er normalerweise. Kann man denn das gut alleine tragen? Ja, ist etwa 20 Kilogramm. Wenn man will, geht das schon. Aber da braucht man schon ein bisschen Kraft. Achtung mal. Hey, was? Und der war da drauf auch noch angemacht gewesen? Ja, genau. Warte mal. 4 Löcher und 3 Schrauben. Wo ist denn die 4. Schraube? Aha, da habe ich sie gefunden. Da hat's noch mal etwas. Kaffee Theodor. Was ist denn das? Tada! Komisch, das ist nicht von mir. Kann denn sonst jemand in diesen Raum rein? Nein, normalerweise nicht. Das ist ja super. Dann muss es vom Dieb sein. Oh, Potztausend Kinder, das hätte ich nie gedacht, dass ihr tatsächlich noch etwas findet da. Nicht schlecht. Ja, mit dem Hinweis gehen wir jetzt grad weiter suchen, oder Jan? Ja, sowieso. Also, wenn ihr mein Abspielgerät findet, dann dürft ihr zwei für ein ganzes Jahr gratis zu mir ins Kino kommen. Oh yes! Ich glaube, wir schaffen das. Ja. Hey, mit dem Herz, das führt uns zum Dieb. Schnell los! Gehen wir! Tschüss, bis später! Ade. Viel Glück! Hä? Wie sollen wir eigentlich herausfinden, wer der Dieb ist? Wir wissen ja gar nicht, wie er aussieht. Es geht eigentlich nicht ums Aussehen. Es geht ums Herz. Das sagt uns nämlich, dass er gerne Schoki hat. Und wir wissen, wo er ist. Das ist viel wichtiger als sein Gesicht.